Lieblingsfarben sind heute ganz wunderschön. Ja, das sind sie, ja, das sind sie. Ach nö. Schade. Oh. So was Blödes. Wo sie hin? Was ist passiert? Ich wünschte, man könnte die Himmelsfarben sehen, selbst wenn sie nicht am Himmel zu sehen sind. Also ich glaube, es gibt da einen Weg. Denkst du das, was ich denke? Ich denke schon. Glaubst du, wir finden welche? Also ich garantiert. Was ist das, woran ihr denkt? Raus mit der Sprache! Himmelsfarbensteine! Himmelsfarbensteine? Ja, und es gibt nur eine Stelle, an der wir sie finden können. In der Nähe vom Höhlen. Schnellen Wasser. Beim schnellen Wasser? Pass auf, sonst findest du noch eine Schnappmuschel. Tu ich gar nicht, aber du findest nur irgendwelche Höhlensteine. Von wegen, das denkst du. Ach, hört jetzt auf, laut zu denken und sagt uns, was Himmelsfarbensteine sind. Oh, tja, von außen sehen sie aus wie ganz normale Steine, aber innen drin sind sie voller Himmelsfarben. Aber wie bekommt ihr denn nur die Himmelsfarben in die Steine rein? Das muss man nicht. Sie sind einfach da. Oh, als ich kleinerer war, habe ich mal einen gesehen. Der war wunderschön. Japp, japp, japp. Das letzte Mal habe ich einen in der Nähe vom schnellen Wasser gesehen, gleich da drüben. Hey, ihr lauft in die richtige Richtung, aber sie sind in den Höhlen. Ganz egal, wo sie sind. Ich möchte sie sehen. Also, mir auch. Ja, ja, ja. Gute Güte, Himmelsfarben in Steinen drin statt oben am Himmel? Oh. Hey, geht nicht ohne auf mich zu warten. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Und die helle Scheibe leuchtet weit. Kommt und spielt mit mir. Abenteuer erlebt man hier. Oh. Und immer finden nach Hause wir. In einem Land vor unserer Zeit. Vor unserer Zeit. Verschwendet nur eure Zeit. Nicht, wenn die Himmelsfarbensteine wirklich hier sind. Manchmal sind sie tief im Sand vergraben. Ja, in einer Höhle. Oh, ist das einer? Hä? Nein. Ist das einer? Tumpe eingefindet. Oh, das ist keiner. Nein, nein, nein. Na schön, wie wär's denn mit dem hier? Tumpe gefindet anderen? Nein, niemand hat irgendwelche Himmelsfarbensteine gefunden, weil sie gar nicht hier sind. Sie sind hier, Zera. Wir haben sie nur noch nicht entdeckt. Ist das hier einer? Ich habe noch nie einen gesehen, also würde ich gar nicht wissen, dass ich ihn sehe, selbst wenn ich einen sehe. Also, ich würde wissen, wenn ich einen nicht sehe. Ich meine, ich erkenne einen, wenn ich ihn sehe. In den Höhlen. Wie wär's mit dem hier? Vielleicht ist das einer. Zera, wenn du wirklich weißt, wo man die Himmelsfarbensteine suchen muss, dann komm ich mit dir mit. Ruby, Zera. Wir wollen auch mit euch nach Himmelsfarbensteinen suchen. Na, dann kommt mit. Ich zeig euch, wo man sie findet. Jeder weiß, dass ich im Finden von Dingen die Beste bin. Vielleicht besser wir woanders suchen. Nein, ich bin sicher, sie sind hier. Irgendwo. Hey, Freunde, seht mal, was ich gefunden habe. Du Himmelsfarbenstein gefunden? Noch viel besser. Stechsummlinge? Wollt ihr? Nein! Nein, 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 nicht die Summstechlinge. Freunde? Hey, wartet auf mich! Ah! Wir sind ganz in ihrer Nähe, ich spür's.
Ihr werdet wahrscheinlich keinen finden, aber ich zeig euch meinen, wenn ich ihn gefunden habe. Vielleicht finde ich ja auch einen ohne deine Hilfe. Du hast doch noch nie einen gesehen. Aber im Finden von Sachen bin ich sehr gut. Ich finde selbst Sachen, nach denen ich gar nicht suche. Kaum zu glauben, Ruby. Aber es ist wahr. Zera, ich finde jeden Stein. Ist der Stein auch noch so klein? Ruby, ich werde dasselbe tun. Und ich werd nicht eher ruhen. Himmelsfarbenstein, ich find ihn allein. Oh ja, das geht im Handumdrehen. Das wirst du gleich sehen. Das wird nie geschehen. Ich kenn die Farben ganz genau. Rot, Orange, Gelb und Grün und Blau. Ich finde sie und zwar im Nu. Doch ich bin schneller als du. Himmelsfarbenstein. Bunte Farbenpracht. Ich find ihn allein. Das wär doch gelacht. Irgendwo muss er doch sein. Wo kann er nur sein? Das wirst du schon sehen. Himmelsfarbenstein. Himmelsfarbenstein. Überlass das ruhig mir. Ich finde diese Himmelsfarbensteine. Ich möchte zuerst einen Himmelsfarbenstein finden, bevor Zera einen gefunden hat. Vielleicht finde ich auch einen. Ich bin ein guter Finder. Jap, jap, jap. Klar bist du das, Ducky. Aber ich bin besser. Bleib dicht bei mir, dann werdet ihr... Na klar, was denkst du denn? Und jetzt kommt runter! Hä? Ich hab die Höhle gefunden, jetzt kommt schon! Hey, was macht ihr denn da drin? Köpfchen in das Wasser! Köpfchen in die Höhle! Nimm die Summlinge weg! Iss ihnen auf! Nichts lieber als das. Und dann helfe ich euch suchen. Zera, du hast einen gefunden, bevor ich einen gefunden habe. Na, das war doch klar. Ich gratuliere dir. Zera? Das ist kein Himmelsfarbenstein. Das ist nur ein Höhlenglitzern. Ein Höhlenglitzern? Vielleicht finde ich ja jetzt doch noch als allererster einen Himmelsfarbenstein, Freunde. Spiky, du hast einen gefunden. Hey, das ist unglaublich. Oh ja, du hast recht. Ich kann nicht glauben, dass ich sehe, was ich sehe. Ich werde einen finden, der noch viel, viel wundervoller ist. Ich möchte auch so einen finden. Jap, jap, jap. Ihn nicht essen, Spiky. Ich werde ihn für dich aufbewahren. Hast du schon einen gefunden? Nein. Oh, wartet! Oh, du einen gefunden? Ah! Was passiert? Au, verschwinde! Verschwinde los!
Oh, Zera, richtig. Du Schnappmuschel, gefindet in schnelles Wasser. Jetzt, wir suchen woanders, ja? Nein, nein, sie müssen hier irgendwo sein. Sie müssen hier sein. Vielleicht finden wir hier doch keinen Himmelsfarbenstein mehr. So schnell gebe ich nicht auf. Na komm, Spikey. Wir müssen auch noch mehr Himmelssteine finden. Ja, das müssen wir, das müssen wir. Ach, Spikey. Steine gefunden haben. Wir kommen wieder zurück, Spikey. Ja, das machen wir, das machen wir. Hm? Schön. Suchen wir unsere Freunde. Das ist eine Aufgabe für mich. Da geht's lang. Gar nichts. Hier habe ich schon gesucht, Zera. Hast du da drüben schon nachgesehen? Nein, noch nicht, aber gleich. Ich war mir so sicher, dass ich einen finden würde. Naja, wenigstens hat Ruby auch noch keinen gefunden. Es tut mir wirklich leid, dass du noch keine Steine gefunden hast. Aber...
Es tut mir nicht leid, dass ich dich hier zuerst gefunden habe. Oh nein, nein, nein! Das ist ja komisch. Die Spur hört auf. Genau hier. Wie kann denn eine Spur einfach aufhören? Ich hatte die Spur und auf einmal war sie weg. Ganz einfach so. Littlefoot, Petri! Hier unten! Petri geht gut! Einigermaßen! Da ist ihre Spur! Hier lang! Muss leise sein, die Steine verstecken, sonst werden sie Zera und Ruby entdecken. Und dann nehmen sie sie mir einfach weg. Die gehören mir und keinem anderen. Und deshalb sind sie mein großes Geheimnis. Es gehört an jeder Stein, mir allein. Oh, dieser Glanz, so eine Farbenpracht, ist das nicht toll? Wundervoll, und alles gehört mir. Ducky? Für mich allein, jeder Stein, Himmelsfarbenstein. Vielleicht haben wir deshalb keine Himmelsfarbensteine gefunden, weil nicht mehr so viele da sind. Willst du etwa aufgeben? Ich wusste, dass ich im Finden von Dingen besser bin als du. Aber du hast genauso wenig gefunden wie ich, Zera. Habt ihr schon mal da drüben nachgesehen? Ja. Sag mal, was hast du da hinter deinem Rücken? Gar nix. Ein Himmelsfarbenstein. Nein, Ruby, der gehört mir. Du hast einen vor mir gefunden? Ich habe mehr als nur einen vor dir gefunden. Warum hast du eben darüber gesehen? Oh, da gibt es wirklich nichts zu sehen. Nein, nein, nein. Da gibt es mehr als nichts zu sehen. Die hast du alle gefunden? Warum hast du es uns nicht gesagt? Weil ich sie allein gefunden habe. Die gehören mir. Ducky, was ist denn mit dir los? Ich bin der beste Steinefinder, das bin ich, das bin ich. Ist ja gut, Ducky, du hast gewonnen. Du bist eine viel bessere Finderin als wir. So eine große Sache ist das nun auch wieder nicht. Ich weiß schon. Ihr wollt bloß meine Steine haben. Aber die gehören mir, nur mir, nur mir. Sie führt sich auf. Genau wie wir uns aufführen, wenn wir böse und gemein sind. Wow. Wow. Meine Steine! Ducky! Pack mit beiden Händen zu, wir ziehen dich hoch. Aber ich möchte nicht meinen Stein verlieren. Wir können andere Steine finden, Ducky, aber wir können keine andere Ducky finden. Mach's gut, Himmelsfarbenstein. Oh.
Es tut mir leid, Spikey. Ich habe mir mehr Sorgen um die Steine gemacht als um dich. Das war nicht gut, gar nicht gut. Ducky? Hä? Winkelpuss? Wir wollten nach euch sehen! Jetzt sag nicht, du hast vor mir Himmelssteine gefunden! Nicht, dass es eine Rolle spielen würde. Dafür haben wir Spikey gefunden. Zumindest sein Hinterteil. Wir haben geschoben, aber das nützt nichts. Wir haben versucht zu ziehen, aber das hat auch nicht geklappt. Nein, nein, nein. Vielleicht versuchen wir mal beides zusammen, und zwar zur selben Zeit. Wir schieben Spike zu euch, während ihr Spike zu euch zieht. Na los, alle zusammen. Zusammenarbeiten, dann sind wir viel besser. Mhm. Und auch viel fröhlicher. Hey, vielleicht finden wir ja ganz viele Himmelsfarbensteine, wenn wir zusammenarbeiten. Aber wir müssen gar keine Steine mehr finden. Nö, wir sind fertig. Das macht keinen Spaß. Stattdessen würde ich viel lieber Schwimmer und Spritzer spielen. Jap, jap, jap. Ja. Ja. Na dann los. Hey, wir mit! Wartet auf uns!